Weißt du, ich war verrückt nach dir und ich wollte echt gern mit dir schlafen. Irgendwann mal, aber nicht gerade mit 15. Und als du dann Schluss gemacht hast, weil du hast mit mir Schluss gemacht, weil ich ja angeblich zu verklemmt war, dann habe ich geweint und ich habe dich gehasst. Und als mich dieser Schleimscheiße dann angemacht hat, da war ich einfach zu fertig, um ihn abzuweisen. Es war keine Vergewaltigung, weil ich sagte, okay, aber es war nah dran. Nee, ich hatte bis nach der Uni keinen Sinn, dass mein Sex war es mir so zuwiderkommt. I'm Mrs. Fly, to the bottom of the sea, where my soul wants to be, as I run through the night, like a river water flow. Nothing wrong and nothing right, cause I don't know where to go. Also, I'll see you next time. Das war's. Schönes Arschloch. Lecken. Das Arschloch, nicht die Pussy. Das Arschloch.